Der Sonntag zeigt sich wechselhaft. Mehr Wolken als Sonne sind am Himmel zu sehen. Die Temperaturen liegen zwischen minus 4 Grad am Morgen und plus 4 Grad am Nachmittag. In der Nacht bleibt es bewölkt bei Werten von minus 2 bis minus 4 Grad. Die neue Woche startet dann mit bis zu 8 Stunden Sonnenschein und Maximalwerten von 5 Grad. Am Dienstag scheint die Sonne dann sogar ganze 11 Stunden und die Höchstwerte klettern auf 7 Grad. Freundlich bleibt es auch am Mittwoch, allerdings ziehen auch ein paar Wolken auf. Die können den ansteigenden Temperaturen aber nichts anhaben. Am Mittwoch erreichen wir dann sogar mit 10 Grad wieder zweistellige Temperaturen.